Do hier, mie Modell. Der Einchecken, oder was? Der Major Knight, der steht an der Theken. Komischer Major. Und nun das neueste Funktarget. Das Radiosignal vom Black Mountain kann nach langer Zeit wieder empfangen werden. So, irgendwas Brauchbares, wo ich gleich mal abräumen kann. Eine vollgeschissene Schüssel. Hey. Wer is hey? Also, hier doch. Der Ranger Jackson. Du schaust nie aus, schön. Sieht aus, als hätten wir einen neuen Besucher im Brahmin-Verschlag. Nicht viele Leute kommen hier eilig her. Die meisten sind nur auf der Durchreise. Für die Durchreise ist es aber ein denkbar schlechter Zeitpunkt. Die Straße nach Norden ist die Hölle. Da würde keine Karawane durchkommen. Ja und? Kann ich helfen? Hilfe? Nein, ich weiß das Angebot zu schä... Wissen Sie was? Ja, ich kann Hilfe brauchen. Und Sie scheinen sich auszukennen. Die Karawanen müssen weiter. Das heißt, der Weg nach Norden muss geräumt werden. Aktuell kriecht einfach zu viel auf dem Asphalt herum. Danke, ich weiß das zu schätzen. Kommen Sie wieder, wenn Sie fertig sind. Vielleicht kann ich Sie mit ein paar verlorenen Vorräten bezahlen. Also Kumpel, nimm Korken oder Kugeln. Hör auf dein Herz. Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion verlassen. Pass auf, das is mein Mitbediener am Schrott. Hallo. Möchtest du was? Geh zu. Pass auf, Major Knight. Ich glaub, er is die Empfangsdame. Karawane, Bürger, Pilger oder... Ich trag das ins Logbuch ein, überwache den ganzen Verkehr durch den Außenposten, auch wenn wir momentan nur Eingänge und keine Ausgänge haben. Wenn Sie den befehlshabenden Offizier suchen, der ist hinten. Aber er hat eine Menge zu tun. Wenn Sie was zu sagen haben, fassen Sie sich kurz. Wenn wir uns Ihre Ausrüstung mal ansehen sollen, lässt sie das machen, falls Sie die Arbeitsanweisung und die Anträge für Teile unterschreiben. Über Prim. Reparieren. Dann komm ich gleich. Prim. Hayes' Einheit ist da stationiert. Hatten wohl ein paar Probleme mit RNK-Sträflingen aus der JVA. Wie kann ich Ihnen helfen? Pass auf, die brauchen eine Begnadigung. Zumindest einer. Einen der Pulverbanditen? Die machen uns nur Ärger. Warum sollten wir einen von denen in ein offizielles Amt erheben? Überreden, haut er sie? Das denke ich nicht. Ich setze doch nicht meinen guten Ruf für einen dahergelaufenen Sträfling aufs Spiel. Prim. Hey. Ja, also gut. Einen der... Ich glaub, da muss ich zu ihnen. Tja, ein Sträfling als Sheriff ist besser als gar kein Sheriff. Und wenn er dafür qualifiziert ist, in Ordnung. Geben Sie her. Prim. Pass auf, die brauchen noch Unterstützung. Ich würde ja helfen, aber wir können keine Truppen entbehren. Wir müssen eine Grundbesatzung im Außenposten lassen. Befehl aus dem Westen. Ich glaub, Feilschen is nicht drin. Die RNK hat nicht die Angewohnheit, Städte zu kaufen und zu verkaufen. Hoffentlich war das nur ein Scherz. Ich bin Knight, Major Knight. Seit Ewigkeiten muss ich mich mit diesen Karawanen herumschlagen. Aber irgendwer muss das ja machen. Herr Kumpel, kenn ich. Ist gar nicht so schlimm. Falls Caesars Legion über Nipton nach Westen vorrückt, dann liegt der Mojave Outpost hier direkt an der Front. Alles klar, dann unterschreiben Sie bitte hier, hier und hier. Eine Reparatur. Meine Rüstung. Für 300. Pass auf, mei Pistolen. 975, oh Gott. Welche hab ich denn? Die hab ich. Mach ich das für 1000? Revolver. Ja gut, heftig, oder? Bumm, passt. Mei Geld verbroten. Sir? Und da muss ich jetzt wieder dafür gehen. Nach Primm. Hallo. Eine Reise nach Primm. Wo geht da hinten hin? Laut Karten nirgends mehr hin. Levelende. Drive-In. Nipton, da muss ich auch noch mit. Moment. Wir reisen nach Primm. Geht ja flott, erinnert. Cowboy? Happy Sheriff. Ganz offiziell. Danke, dass Sie mir die Begnadigung besorgt haben. Ich und meine Jungs werden in Primm nach dem Rechten sehen, versprochen. Im Moment schmeißt Eddie mit seinen Jungs den Laden. Die haben Waffen und Dynamit und daher auch das Heft in der Hand. Passen Sie da draußen auf sich. Der Meister Eddie. Jetzt sollte ich mich mit dem mal unterhalten. So, was haben denn meine Aufgaben? Da hab ich genug, gell? Monster beseitigen. Das Rathaus von Nipton. Wo sind die? Da drum, oh Gott. Da muss ich auch noch rauf, gell? Das Silo, das wird noch ein bissel warten. Ich tät mal sagen, wir hausen da mal nach Nipton. Und da reisen wir von da aus. Eine Reise nach Nipton. Dramatik? Warum? Steht wieso? So, wie kommst du mit? Ja, was ist denn da los? Ja, Ameisenplage. Möcht ich behaupten, das kommt jetzt, oder was? Okay, aber. Spei du her. Oder kann ich da? Warte mal. Ja, wir haben doch. Eine Mine. Taugt er nicht? Taugt, oder? Also die is hi. Bloß die weggert, die Kreaturen. Bringt ein bissel was ein, gell? Mann, Batterien hab ich nur. Eine Überladerbatterie. Schluckt die besser, oder wie? Rindvieh, geh einfach da. Bitte schön. Nach Nipton. Muss ich da mit? Ins weit entfernte Nipton, wo soll das sein? Da hinten, oder wie? Was gibt da draußen? Ungeziefer, natürlich. Mit der Scorpion. Bock auf e Streiterei? Oder nix? Ich glaub, der schloft um die Zeit. Da geh ich lieber. Und was sagt er mir da? Freund oder Feind? Ein Aufstieg, Entschuldige. So, flott gegangen. Weiter zum Feilschen. Hab 25. Der ist auf 28. Reparieren. Da gibt's auch noch was. Bin ich der Ladykiller? Einzigartige Dialogoptionen. Brauch ich. Damit krieg ich es ins Bett, wenn ich Glück hab. Wer ist der Feind da? Na los doch! Ein Mitglied der Schakale. Ja, der Kasperl oder was? Kein Mitglied mehr. Ohne Schädel. Patronen, ganz gut. Absinth, schau, wie's um. Wer schützt da? Das Bein is weg, hat er gemeint. Ich bin gleich hier. Oh Scheiße, genau ins Nest reingelaufen. Na, reicht schon? Was tun wir mir? Ich mag überhaupt behaupten, es geht nach hinten los. Hau, bumm, no leb ich. Der Kampf ums nackte Überleben. Du Heiliger. Na los doch. Moment, Kumpel, komm gleich. Kurz mal zusammenflicken. Wird der Zustand beschissen, oder? Zwei Stück hab ich noch. Der Anführer der Schakale, haben wir gleich. Wenn ich treffen tät. Halt dich grad ein bissel in Grenzen. Also, immer hat's geheißen. Aber alles gut. Schaden 18. Wird das gut? Eigentlich hab ich grad einen gesehen, gell? Und plötzlich hab ich alle vor der Nase gehabt. Bei die Banditen noch, haben die irgendwas gehabt? Ne Splittermine, jawohl, die mol ich gleich. Aber meine Stimpacks hab ich jetzt gut verbroten. Der will mich immer nach Nipton. Und ich glaub, beim nächsten Händler sollte ma dringend Energiezellen besorgen. So, Mann, gibt's kein Plasma mehr. Nipton, wie schaut denn aus? Haben wir gleich. Und der Drive-In, den schalte ich beim nächsten Mal frei. Hey, das idyllische Nipton. Ja, ruhig schon. Jawohl! Wer hat in der Lotterie gewonnen? Ich! Ich! Wie gut diese Luft riecht! Besser als der beste Schnaps! Der Oliver. Brennt dem der Hut oder was? Pulverbandit? Was? Ich meine, klar, früher mal. Aber jetzt nicht mehr. Die Pulverbande backt kleine Brötchen. Ich bin ein Lotteriegewinner. Soll das ein Witz sein? Mir ging's nie besser. Jawohl! Welche Lotterie? Die Lotterie natürlich. Was für eine Frage. Die einzige Lotterie, die zählt. Oh mein Gott, die Luft riecht traumhaft. Tschüss. Also, ich tät mal sagen, nimm mal die Latten am Zaun. Aha, Nipton. Da stehen sie schon. Was gibt da herum? Da könnte man reinschauen, gell? Bei Bedarf. Da brennt die Hütte. Und da hängen se. Da ist ein Pulverbandit. Ja gut, bloß ein Hänger. Aber die Bumm da. Wer ist doch? Von der Legion, diese Säcke. Geben Sie sich einen Ruck. Alter Bumm. Da kommt nicht so mehr. Weiter Vulpes, gefällig. Blöder Hammi. Alter. Fehlgeschlagen? Warum? Wert. Nimm ich mit. Gegengift. Bitte verschieben. Da bin ich ja gescheitert, so mal. Bin ja Meister im Scheitern. Ranger Ghost, er wird sich freuen. Nipton Hall. Möcht ich da reinschauen? Was war das? Er flockt da rum. Gibt's einen Grund dafür? Wahrscheinlich. Wegen der Mine. Aber entschärft, gell? Abgenutzter Key. Brauch ich den? Do is zu. Wobei, bevor ich do weiter schiefet, brauch ich erst mei Ausrüstung. Bin schon ziemlich demoliert. Un blank bin ich aa. Jo, do nix. Außer do. Freunde, zurück zu Ranger Ghost. Die wart auf mich. Un jetzt poppen immer do Vierer. Scheiße. Muss ma außen rundum rennen. Wobei, die haben die do. So, wir brauchen bissje Ausrüstung. Hallo. Baby, hast du Stimpacks? Wieder da? Typisch. Schauen Sie sich. Ja gut, Kugel hat die nix. Dynamite. Kaliber 20. Energiezellen brauchen wir. Und Stimpak? Nix, oder wie? Und dann kriegt er von mir, pass auf. Die brauch ich nix. Die Rüstung do, weg damit. Bring die Kohle ei. Der moderne Arzt. Weg damit. Der Plasmabeschleuniger. Wie er funktioniert, hab ich net kapiert, gell? Hau ihn weg. Fast 800, passt schon. Gut, bis. Dann schaut es auch schon wieder besser aus. Guten Morgen. Guten Morgen. Haben wir morgen? Weiß gar keiner. Ranger Ghost? Wahrscheinlich bist du nicht erfreut über meine Worte. Waren Sie schon im Rathaus von Nipton? Die Rauchfahne wird nicht kleiner. Die Legion, so weit im Westen? Das ist doch wohl ein verdammter Witz. Oh, verdammt! Das ist nicht außerhalb der Grenze. Sie rücken an und das schnell. Nipton war nicht die freundlichste Stadt, aber nun gut. Danke, dass Sie sich das für mich angeschaut haben. Leider beruhigt mich das nicht sehr. Ich bin jetzt angespannter als je zuvor. In Nipton? Nie im Leben. Das war ein Drecksloch und es hat sein Schicksal verdient. Aber nicht durch die Legion. Sowas verdient niemand. Nun, danke, dass Sie den Weg gelatscht sind, auch wenn es schlechte Neuigkeiten waren. Hätten wir doch nur genug Truppen, aber wir müssen ja hier bleiben. Die beschissene Mojave geht vor die Hunde und ich kann hier nur rumsitzen und dabei zusehen. Frau Chefin, nicht mit mir mitgeh. Danke für die Hilfe. Wäre schön, wenn die anderen hier so motiviert wären. Haben wir sonst noch was? Nix, gell? Da drum. Oh Gott. Also von da aus ist ein weiter Weg. Vielleicht sollt ich Männer finden. Die Schießerei. Der Chat. Mei, dauert aa noch, oder? E bissje. Der Karawanenführer, wo is dann der? Ah, do drum. Do is mei Meister Pete. Wie schaut's dann aus mit uns zwo? Howdy. Hab ich doch schon mal gesagt, das ist zu gefährlich für einen Haufen Amateure. 23 zu 25, passt des? Zu gefährlich, tut mir leid. Sie jagen sich bloß in die Luft. Oder ihr. Und dann muss ich 25 haben? Toll. Yep. Und der Chet, mein guter Freund. Gib mir her, Mann. Kundschaft. Primm ist eingeknickt. Möchten Sie Vorräte kaufen? Natürlich doch. Hat inzwischen 10 Millimeter Munition? Aa net, oder? Energiezellen? Aa net. Aber vielleicht Heilung? Stimpacks, oder? Aber da is Spaß, gell? Dann kriegt er von mir ein Bowie-Messer. Braucht eh keiner. Bissje Dynamite. Dann is es net ganz so teuer. Die Knarre do brauch ich eh net. Ein Vergnügen, mit Ihnen Geschäfte zu machen. Schon wieder? Wie gesagt, ich bin dagegen, dass man sich mit den Pulverbanditen anlegt. Meine Vorräte sind nicht billig, wissen Sie? Feilschen. Das erledigt. Immer mit. Das heißt Sprengstoff und Feilschen ausbauen. So wird das nix. Ja, pass auf, Mann. Du, so kann ich do penne. So wie bei Skyrim. Wo hat man das? Wart einmal. Bei der Steuerung. Pip-Boy, warten, auf T. Natürlich. Jetzt, wenn ich do 12 Stunden an Tag penne, was is dann? Bin ich da wieder fit? Sehn ma gleich. Dann sparen ma zumindest meine Stimpacks. Scheiße, doch net. Ein Lochkastel, friss ma. TP. Nachtsicht, tut die Cola oder wie? Geil. Hey, bin ich high, oder? Tut die Cola. Ja, besser, wieder mal so, wir legen eine Pause ein. Wo ich da rummert. Beim Ringo. Da geht beim Ringo noch was. Ringo, Baby. Wo steht er? Also, wie sieht's aus? Wird Sunny uns helfen? Sunny ist dabei. Gut, dann können wir wohl los. Außer Ihnen fällt noch was ein, das Sie machen könnten. Gut, ich warte dann mal. Ja, Kumpel. Ich treff die annern Deppen noch uff. Muss grad nochmal uffsteigen. Dann kann ich des hihauen. Aber bevor ma uffbrechen, pausieren ma. Und die Pause mach ich im Saloon unten, oder? Wo war der Saloon? Also, da war er. Bin ein bissel geblendet von dem Stoff. Hey, Trudy, bin zurück. Sunny, warte, was? Ich halte Ausschau nach den Pulverbanditen und treffe Sie und Ringo, wenn es an der Zeit ist. Wenn es an der Zeit ist. Bis zum nächsten Mal. Beim nächsten Mal. Pass uff, Bumskammerl. Scheißhaus. Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und servus.